Es wird weiß, zum Teil zumindest in allen Teilen Deutschlands und damit auch glatt. Also der Winter hat Einzug und das praktisch heute am Winteranfang, zumindest meteorologisch. Weiß ist es, das ist nicht der Schnee, sondern das, was sich hier so pink und rosa ausbreitet. Das ist der Schnee, der in der Nacht hereinzieht, sich dann morgen erstmal nach Nordwesten und dann noch insgesamt nach Westen ausbreiten wird. Das heißt, hier, wo es so besonders lila ist, da werden es bis zu 10 Zentimeter sein können, 5 bis 10 Zentimeter. Und das ist vor allen Dingen in Thüringen, im östlichen Thüringen und südöstlichen Sachsen-Anhalt der Fall. Aber Sie sehen, 1 bis 5 Zentimeter, die gibt es auch im Westen Brandenburgs, dann in ganz Sachsen-Anhalt, dann weiter rüberreichend bis in den Süden Niedersachsens und in den Nordosten Hessens. Auch da kann es immer mal wieder Flocken geben im Laufe des morgigen Tages und dementsprechend eben auch örtlich glätte Gefahr. Insbesondere natürlich in den höheren Lang, aber nicht nur dort. Also der Schnee kommt auch bis weiter runter voran. Jetzt in der Nacht eben, wie gesagt, dieses Schneefall- und Schneeregengebiet, das sich von Osten weiter nach Westen und Nordwesten ausbreiten wird. Morgen im Laufe des Tages dann auch Richtung Hessen und Richtung Nordrhein-Westfalen ziehen wird. Nach Süden hin meist und noch längere Zeit trocken, zumindest im Süden Baden-Württembergs und im Südwesten Bayerns. Und nach Norden ebenfalls sogar ein paar sonnige Auflockerungen. Die Temperaturen gehen bis morgen früh zurück auf Werte von meist 4 bis minus 3 Grad. Morgen Nachmittag steigen sie nicht großartig an. Wir landen dann meist so bei minus 1 bis 4 Grad, 5 Grad in Schleswig-Holstein. Und die nächsten Tage bleibt es kalt, wird dann aber wieder überwiegend trocken sein. Was bedeutet am Samstag vor allen Dingen in Schleswig-Holstein so ein bisschen Regen, also ein paar Schauer, sonst dichtere Wolken zwischendrin. Aber auch sonnige Abschnitte, zum Beispiel über der Mitte und direkt am Alpenrand bei 0 bis 6 Grad. Am Sonntag dann im Norden und im Südwesten etwas Regen zwischendrin. Dichte Wolkenfelder, aber auch kurze sonnige Abschnitte und eher trocken im Vergleich zu morgen und dann Nacht.